don't want you back. Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute geht es um dein quietschendes Geräusch an der Vorderachse beim E46. Ich habe tatsächlich schon sehr viel gesucht, geschaut und nicht so richtig gefunden. Dann habe ich ein bisschen im Internet geschaut und bin auf eine Idee gekommen, dadurch, was es denn sein könnte. Und ich möchte das euch gerne mal zeigen, falls ihr auch ein quietschendes Geräusch habt. Ich stelle euch erstmal unten hin und wir hören uns das Ganze mal an. Und nun kommen wir zum Übeltäter. Das hier ist der Höhenstandssensor fürs Xenonlicht. Und ich habe nicht gedacht, dass der so ein Geräusch machen kann, aber das werde ich euch jetzt gleich zeigen. Wir nehmen jetzt einen 9er und einen 10er Schlüssel. Mit dem 9er gehen wir hier dahinter drauf. Damit schrauben wir jetzt hier unten die Stange ab, die das Ganze steuert. Und vorne lösen wir die 10er Mutter. Das gelöst, hört euch das mal an. Nicht nur, dass das Ding total schwergängig geht, es macht extreme Quietsch- und Knarzgeräusche. Und wir bauen den jetzt weiter auseinander. So, und da wir vorne an die zwei Schrauben, die den Sensor an diese Platte halten, nicht gut rankommen, weil hier dann der Stabi im Weg ist, lösen wir zuerst von rechts die Schraube. Dazu braucht ihr eine 10er Nuss und geht hier von unten ran. Ich fülle die noch ein bisschen ein, mache die ein bisschen sauber und dann ab dafür. Mit der Schraube gelöst können wir das Ganze jetzt hier ein bisschen besser uns drehen. Wir können jetzt von der linken Seite zuallererst den Stecker lösen, wenn er sich denn lösen lassen möchte. Wenn der Stecker nun gelöst ist, machen wir den kleinen Arm hier ganz nach oben, drehen den Sensor nach vorne und dann können wir den nach oben aus der Halterung ziehen und haben ihn nun lose hier. Mit der gelöst sehen wir jetzt hier vorne die zwei Halteschrauben. Das ist eine 4er Imbusschraube. Heißt, mit einem 4er Inbusschlüssel könnt ihr die beiden lösen. So, ich habe hier nun den neuen Sensor und jetzt schauen wir uns mal den Unterschied an. Kein Geräusch, sehr leichte Bewegung. Macht zwar jetzt gerade kein großes Quietschen mehr, aber der ist so unglaublich fest, also wirklich Wahnsinn. Genau, der alte fliegt weg. Der neue kommt rein und wird jetzt hier wieder an den Halter festgeschraubt. Vorher mache ich den aber noch ein bisschen sauber, bisschen Farbe drauf und fertig. So, zurück ist der sogar hier noch eine Nummer drauf unter den ganzen Rost. Ist jetzt nicht schön, aber sollte erstmal funktionieren. Jetzt kommt natürlich der neue Sensor
wieder auf die Halterung. Der Konnektor zeigt nach links und hier oben wird es ja verschraubt. Also kommt das Ganze so rum ran und die beiden Schräublein wieder rein. Der neue Sensor kommt natürlich in umgedrehter Reihenfolge wieder rein. Zuallererst stecken wir wieder den Anschluss an, dass er Klick macht. Auf der einen Seite Klick, auf der anderen Seite Klick und schrauben natürlich hier die Halterung wieder mit der einen Schraube von oben fest. Und schrauben von unten wieder die Schraube, die Mutter drauf. Und als letzten Schritt kommt jetzt hier das wieder reingeschraubt. Wir stecken das durch, setzen schon mal kurz die Schraube auf und anschließend wieder hinten mit einem 9er gegenhalten und vorne mit einem 10er Schlüssel das Ganze verschrauben. So. So, das Rad ist wieder drauf und wir gehen jetzt wieder zum finalen Quietschüberprüfungstest. Ich stelle euch mal hier runter und dann probieren wir das Ganze einfach wieder. Vielen Dank fürs Zuschauen. Ich hoffe, ich konnte euch helfen und bei euch war vielleicht das gleiche Bauteil das Problem. Ja, lasst mich in den Kommentaren wissen. Vielen Dank fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Danke. Ciao.